Seit Ewigkeiten Du bist in allen wirksam, allmächtig und gerecht Nie lässt du dich begrenzen, auch Formen, Namen, Recht Tausend Sprachen, eine Mut, tausend Worte, ein Gefühl Tausend Wormen, doch nur ein Gott, wo du führst uns so zieht Wir sind unzertrennbar, kein Ich in diesem Wir Ein Haupt, ein Herz und Seele, du machst uns eins mit dir Du bindest uns zusammen, wer dich berührt, geht nie allein Wie weinen wir unsere Herzen, hohe Mauern reißen rein Es ist vollbracht, ein Kopf aller Reizung Es ist vollbracht, der über allen Tor Es ist vollbracht, dein Wort alle berührt Die Kraft, die uns zusammen fühlt Du bist immer größer, deine Herrschaft nimmt dir zu Des Feindes schränken immer tiefer, weil wir in deinem Wort ja tun Alles, was ein Wert voll schien, ist so nichtig und so klein Alle Sehnsucht mündet dahin, mit dir und Mensch vereint zu sein Tausend Sprachen, eine Mut, tausend Worte, ein Gefühl Tausend Namen, doch nur ein Gott, nur du führst uns so viel Lob und Ehre dir alleine Alle Herrlichkeit und Macht Alle Weisheit und Anbetung Wir hören dir, es ist vollbracht Keine Fürsten und Gewalten Haben vor deinem Wort bestand Keine Mächte, die uns falten Weil dein Wort uns jetzt verbaut Es ist vollbracht Es ist vollbracht Der Schreiber sieht die Nacht Es ist vollbracht Der Glaube ist entfarrt Es ist vollbracht Dein Wort, die Kraft alle berührt Dein Wort, das uns zusammenführt Es ist vollbracht Wir steigen hoch wie du Es ist vollbracht Nur du führst uns zu Es ist vollbracht Es ist vollbracht Alles riecht in dir beleint Sönergie bis zum vollkommen bleibt Es ist vollbracht Es ist vollbracht Es ist vollbracht Für mich ist einfach eines klar Wenn jemand Zweifel hat Ob Gott im Himmel ist Oder auf der Erde Für mich hat sich die Sache geklärt Der Himmel ist hier, oder? Ja, der Himmel ist hier Ich muss ehrlich sagen Was wollte ich da oben? Mehr erwarten Mehr Gefühle Da geht der Plaster auseinander, oder? Das kann man gar nicht verkraften, oder? Also der Himmel ist hier Gott ist hier In jedem Einzelnen sehe ich Jesus Ist das fantastisch? Das ist für mich die Summe dessen Was ich sagen kann Die Investitionen Das habt ihr jetzt alle mitgekriegt Das ist ja Wir kriegen ja immer nur Ein Segment davon mit Auch jetzt heute Das war ja nur oben weggerahmt Wenn man die Details sieht Man kann es ja rationell Gar nicht erfassen Wirklich nicht Man kann es Du spürst selber Jetzt reden wir hier Von zig Millionen Leuten Und wisst ihr noch Wie wir geschrien haben Als wir zum ersten Mal Also sieben oder achttausend Leute Auf dem Kanal hatten So machten wir alles so, oder? Und jetzt haben wir 80 Millionen solche Zahlen gehört Und wir sitzen da Wir können das emotional Gar nicht verarbeiten Rational nicht Emotional nicht, oder? Ich kann nur sagen Gott ist groß Und ihr repräsentiert diese Größe Und ich bin einfach verliebt Verliebt, neu verliebt Immer neu verliebt Und meine Frau übrigens auch Ja, wir hatten jetzt Jetzt gerade das 35-jährige 35-jährige Hochzeitstag Ich liebe sie mehr denn je Mehr denn je Ja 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 Und das ist die ganze Wahrheit Das ist die ganze ungeschminkte Wahrheit Und ich schäme mich dessen nicht Auch wenn man heute die Familien auflöst Nein, ich schäme mich nicht Meine Frau nach 35 Jahren Mehr zu lieben als je zuvor Wirklich exponentiell Exponentiell Und euch auch Alle zusammen Exponentiell geht das hoch Und darum glaube ich auch Dass unsere Geschichte Exponentiell weitergeht Denn es steht geschrieben Dass dort wo die Liebe zu Hause ist Da fließt das Öl Wo die Einheit ist Da fließt das Öl Von Kopf bis Fuß So steht es in den Psalmen geschrieben Und das ist Gottes Wort Von Kopf bis Fuß Meint in der Welt Vom höchsten bis zum kleinsten Wird das durchschlagen Wir nehmen die Welt ein Wir sind die neue Welt Amen Amen Ja Okay und Jetzt bleibt mir nur die schmerzliche Pflicht Hier irgendwo einen Schlusspunkt zu setzen Aber ich sage mal Es ist ein Durchgang Es gibt ja noch Dessert Und ich habe das große Glück Nachher auch unsere Missionsgeschwister Da oben zu begrüßen Bevor sie schon wieder zurückgehen Ich erwarte euch dann Aber zuerst wollen wir mal in Ruhe Kuchen essen Gut Einfach allen zusammen Einen unendlichen Dank Für alles was ihr tut Eben Ich kann mich nur nicht mehr wiederholen Das ist eigentlich so ein Loop Ihr nehmt jetzt einfach mit Den Loop Ich liebe euch Ich liebe euch Danke euch Danke euch Ich brauche euch Ich brauche euch Das ist mein Mantra Ja Danke Ich bete noch zum Schluss Ich bete noch zum Schluss Ja Herr dir sind all diese Menschen befohlen Wir danken dir Dass wir aneinander finden durften Dass du uns gefunden hast Nicht wir haben dich gesucht und gefunden Du bist uns nachgegangen Du hast uns gefunden Du hast uns zusammengeführt Auf wunderbarsten Wegen International Danke durften wir heute diesen Tag verbringen Miteinander Diese Tage Diese ganze Konferenz Wir beten dich an Für jede Minute Für jede Sekunde Und wir gehen mit dir nach Hause Und danken dir Dass du diese Herrlichkeitsatmosphäre Mit uns mitgibst In jedem Einzelnen Sei sie versiegelt Und überfließend Mehr und mehr Und wir befehlen uns dir an Deiner Gnade Herr Auch dass die Rückreisen Das abbauen Und alles was hier noch kommt Dass es in deinem Strom In deinem Frieden In deiner Herrlichkeit sein darf Unter deiner Obhut Deiner mächtigen Hand Vater Wir lieben dich Wir lieben dich von Herzen Danke hast du uns gemacht Danke hast du uns für dich gemacht Und wirst du es schaffen Uns aus dieser Welt Herauszuziehen In deine Vollendung Sodass wir die ganze Welt Mit nach Hause bringen Herr Öffne die Tür Wir bringen alle nach Hause In Jesu Namen Amen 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 Tschüss da drüben Auf der Kamera Winken wir Ihnen noch Schön dass ihr auch mit dabei wart Überall in der Welt Wir lieben euch da drüben Genauso Und wir freuen uns Wenn ihr wieder aufschaltet Wenn wir dann nächstes Mal Auf Sendung sind Alles Liebe Alles Gute Und kommt alle gut nach Hause Tschüss Tschüss Amen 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 Vielen Dank.